Gut, seid alle gegrüßt. Ich bin David Braun, ich bin der akademische Direktor von der intensiver Jiddisch-Programm für Sprach, Literatur und Kultur beim Jiddischen Wissenschaftlichen Institut JIWO. Das ist das 58. Jahr von unserem Programm und in die letzten 6 Jahre, das ist das 6. Jahr, was wir führen durch eine Lektienserie in Zusammenhang mit dem Sommerprogramm. Das ist für unsere Studenten da in New York, für unsere Studenten über der Welt, was seien verbunden mit uns in Klassen kybernetisch, das heißt online. Und das ist euch für der breiter Zuguckerschaft und Zuhörerschaft über der ganzen Welt Hanoi zu haben von einem Teil von der Sommerprogramm. Die Serie heißt die Lektienserie von der jüdischen Zivilisation. Alle Dienstag und Donnerstag kommt vor, bemäßig von die 6 Wochen von der Sommerprogramm, ein Referat von einer jüdisch Gelernten. In die Dienstigen ist das auf Englisch, in die Donnerstigen ist das auf Jiddisch. Und wir haben in Meschach von die 6 Jahren behandelt sehr Sach-Themes und es haben gerät sehr Sach interessante Gelernte. Der Gelernte Heint mit seinen interessanten Themen ist Professor Ofer Dines, was ist Gehilfsprofessor von hebräischer und vergleichlicher Literatur in Columbia Universität. Ist bei der Professur aufgenommen von Leonard Kay. A Dank Ofer, was du bist gekommen, knellen mit uns. Wir freuen sich sehr zu hören, die Themen Klomatzke 13 auf den Hotzen. Und wir beten, als alle, was willen stellen, eine Frage, Professor Dinesen, sollen das tun, schreibendig, klappendig in Q&A, Questions and Answers. Da ist da, ihr dürft alle sehen, a Kästele, Q&A, Scheiles und Tschuves, dort klappt rein das, was ihr wollt fragen. Und beim Sof von Professor Dineses Referat will ich vorlehnen die Frages, offern und Offer wird auch mal Gelegenheit zu entfernen auf sie. Gut, nicht anschreiben die Frage ist in dem Schmueskästel. Schmueskästel ist sich zu begrüßen, sagen, von wann ihr Herz sagt zu und so weiter. Aber die Frage ist eure direkte zu Professor Dinesen wegen sein Thema in Q&A. Und ich gebe das Wort Offer Dinesen. Offer sei gegrüßt. Dank. Ich heb on, ich gewollt bedanken die Chaverin von Ivo. Das ist ein größer Covid von mir. Und trotzdem, ich anerkenne, wie wichtig es ist, zu reden von Jiddisch auf Jiddisch. Und seinen voran solche Sachen, was wir können tun, nur auf Jiddisch. Heint, weil ich rede darum, ein Artikel, was wird bald erschienen in der kommenden Band von AJS Review. Aber ich darf unterstreichen, betonen, als seien solche Sachen, was ich will machen, Heint, reden darum Heint, rumreden Heint, was seien nicht rein in einem Artikel, weil es ist unmöglich zu reden wegen dem auf Englisch. Und der Fall ist es, mamisches Schuss zu reden wegen dem mit euch auf Jiddisch. Und noch eine Sache, letzten, das heißt mit der Woche zurück bin ich gefallen von dem Rover. Was sagt, dass alles, was es tut, ist mit einer Hand und darf die linke Hand. Und seid ihr so gut, hat Geduld, weil alles wird gehen ein bisschen am Milch. Ist, ich habe noch was zugeteilt am PowerPoint. Sie seid ihr bei alles zu sehen auf dem Ekran? Wir sehen als Offer, ja. Wunderlich. Wollen wir geben einen Guck auf der Fotografie. Die Jahr ist 1931. Inmitten sitzt ein bekovediger Gast von Amerika, Josef Opatoscho. Und jetzt lassen wir gucken auf die Teilnehmer, was haben herumgeringelt Opatoscho. Zum links Kadir Molodowski,
Josef Kirman, Yitzchok Bashevis-Singer, Aaron Zeitlin und Melech Ravitch. Die Frage ist, was wird sein mit die alle Pennimer, mit die alle Personen? Ist Josef Kirman ist gestorben in Warschau, aber die alle anderen Schreiber seien darüber kennen Amerika in die 30er Jahren. Das heißt, als die ein Teil von den samen wichtigen Keuches von Warschau, von Tlumatzke 13, von dem Verein von jüdischen Literaten und Journalisten, seien darüber in Amerika. Und die Fotografie ist eine zufällige, aber nicht eine zufällige. Wo das seien die wichtigen Personen. Und es stellt sich die Frage, und das wird sein mein Thema heute, was Maiko Maschmenon, was ist der Teich? Was ist der Teich für die jüdische Literatur in Warschau? Was ist der Teich für die jüdische Literatur in Amerika? Was ist der Teich für Jiddisch? Was ist die Bedeutung, was ist der Bedeutung für der Zukunft von der jüdischen Literatur? Okay, das ist nur eine Fotografie und jetzt will ich beweisen, es wird sein ein Überlauf auf die Pennimer und auch die Schreiber, die seinen Rüber von Warschau in Amerika in den 30er Jahren. Und das seien sehr bekannte Namen, obwohl ich will unterstreichen nicht nur, was sie haben geschrieben, aber was seinen Gewinn, seine Teilen in der Institutionalisierung von der jüdischen Literatur ist. Judith Singer, Rüber in 1933, gewinnt ein Chaver von Tlumatzke 13, der Verein, und euch der Gründer von literarischen Blättern. Und der Bruder Bashevis-Singer, Chaver von Tlumatzke 13, Chaver im Pen Club in Warschau, ein Mitredakteur von Globus und der Korrektor, der Bocher-Setzer in literarische Blätter. Kadia Molodowski, euch hat der Chaver von Tlumatzke 13, gewinnt Teil von der Redaktion von Pride und ein Chaver von Pen Club. Nachman Meisel, rüber in Amerika in 37, Chaver von Tlumatzke 13 und der Redakteur von der wichtigen literarischen Journal literarische Blätter. Und ob das ist nicht genug, ist euch Aaron Zeitlin gefahren in Amerika in 31, Chaver von Tlumatzke 13 und ein Mitredakteur mit Bashevis von Globus. Und ist euch gestanden auf dem Spitz, ist gewesen der Präsident von einem Pen Club von jüdischen Schreibern. Und der bekannte Melech Ravitch 39, der Sekretär von Tlumatzke 13 und euch der Gründer von literarischen Blättern. Ist beim es McCann nicht haben in Sinnen wichtige Erscheinungen von die Plejade von Schreiber, was man dann alle darüber in Amerika in die 30er Jahre. Und das ist in einer gewissen Maß ein Ausnahme. Was ist ein Ausnahme? Man hat in Sinnen die Schreiber, die seinen darüber in Amerika und die Plejade, die Mehrheit von die Schreiber seinen Gewinn zuerst Immigranten und deren noch Schreiber. Das heißt, die Mehrheit von den Schreiber, was seinen Gewinn aktiv in New York in den 30er Jahren, seien gekommen in Amerika als hohe Passion Immigranten und bislichweise geworden unerkannt als Schreiber. Efter haben sie geschrieben ein bisschen vor dem Leles zum Beispiel, hat er viel publiziert ein bisschen in England, aber in der Remessen ist gewinn bekannt noch sein in Amerika. Letztendlich dasselbe. Anne Margolin dasselbe. Aber jetzt haben wir ein besonderer und ein anderer Phänomen von Schreiben, wo seinen zuerst Schreiber und noch dem Immigranten. Schreiber in Immigranten und nicht Immigrantenschreiber.
weil so seinen Gewinn über wird Celebrities, haben sie alle gehabt Gesegnungseventen in Polen. Ein Teil von seinen Gewinn interviewt beschäftigt seine Reise und Parche in Amerika zum Beispiel ist Molodowski gewesen interviewt Bescheid sein Besuch in Paris und sie alle haben gehabt Kabbalisten in Amerika. Und als man guckt auf die Figuren, auf die Nummern von Menschen, auf seinen gekommen, die Kabbalisten zum Beispiel von Nachman Meisel, man redet wegen riesige Nummern von Menschen, 750 zum Beispiel, von Meisel, von Moldowski auch etwas sonst. Und die Kabbalisten ist damit gewesen, ein Mittel zu ziehen, Chayune, zu verkriegen Geld, aber das ist euch gewesen, ein Zeichen von Anerkennung. Und euer wird redet wegen Celebrities, right? Wegen Menschen, die deinen von einer Seite Nobodies, Immigranten, und von der Reise das sehr bekannt in der jüdischen Welt und euch in der jüdischen Welt. Es stellt sich die Frage, was ist können wir vergleichen zwischen der Erfahrung von Odi Schreiber und der Erfahrung von Jeden von der ganzen Jahr. Ist bederklar normalerweise seinen Gewinn, die Schreiber, wo seinen gekommen in Amerika, ein Teil von der Masse von Jeden. Und jetzt haben wir eine Ausnahme. Für was eine Ausnahme? Weil noch 23 und bemächtigt von den 20er Jahren in allgemein haben man gemacht Gesetzen, man geschlossen die teuren und gemacht Gesetzen, die jeden von Mitteleuropa wollten mehr nicht gekommen, massenweise kein Amerika. Und ob man redet wegen Immigration, darf man sagen, ein paar Wörter wegen Tomer, die Menschen sind gekommen, legal oder illegal. Ist die alle nehmen, die alle Schreiber sind gekommen, legal in dem Sinn, als haben gehabt, etwas an Einladung zu machen, eine Tour oder eine Kampagne oder sich zu beteiligen, in Theater, etwas an Unternehmung. Aber die alle haben gemusst, beiden seinen Status zu werden Immigranten. Und mit Kadia Molodowski zum Beispiel, wir wissen, als sie hat gemusst, vorhin in Kanada und zurückzukommen, ist einmal unklar, sie gewann legal oder illegal. Und dasselbe mit Aaron Zeitlin, was ist gefahren in Kuba und nur später in 1941 ist rüber gefahren in Amerika. Das heißt, als wir reden wegen einer Gruppe von Schreibern, die haben gehabt ein anderes Narrativ von Immigration im Vergleich mit den anderen Juden. Weil andere Juden haben nicht gekannt, kommen in Amerika ohne Einladung und etwas professionelle Einladung. Und die Schreiber haben ja gehabt die Möglichkeit, weil sie seinen Gewinn Schreiber von Jiddisch. Und Jiddisch ist Gewinn der Terutz und der Mittel, die sie reinzubringen in Amerika. Und die zu beweisen, auf welcher muss ich dies ausnehmen, lassen wir gucken auf einen Artikel, was Hannah Arendt, was ist euch gekommen in Amerika in Fall der Milchome, hat geschrieben in 1943, We Refugees
mehr Plätze oder mehr Flüchtlinge. Und Arendt ist wichtig, oder die Intellektuellen, die seien gekommen von Deutschland, in Amerika, seien wichtig, weil sie haben durch Jahre kommen von von Merkaz-Europa, von Deutschland in Amerika. Ist Arendt schreibt, also sie schreibt, we lost our home, we lost our occupation, we lost our language, which means the naturalness of our reactions, our unaffected expressions of feelings. Also schreibt Arendt auf die Juden, die seien gekommen von Deutschland in Amerika in die Jahre. Was wollt gekannt schreiben, was soll gekannt schreiben Ravitch oder Molodowski? Sie hat sie verlost oder unerwähnt wird der Heim sicher. Aber Bach, die Stelle nein. Sie haben Mamschich, wenn Becholes zu Mamschich sein, seine fachliche Lebenszeit in Europa in Polen und dazu gefunden Arbeit in Amerika. Das heißt, sie haben nicht ungewohnt seine Arbeit. Loschen erwarten nicht, verkehrt. Sie haben, sein Interesse ist gewesen, Mamschich zu sein, zu arbeiten in Jiddisch, also und das Jiddisch wird sein eine besondere Sprache. Und euch hat ich schreibe die Naturalness of Reaction und haben sie durch Jahre gewinnt bei Cholitz, Mamschich sein zu schreiben auf Jiddisch. Und das ist noch ein Beweis, auf welcher Maß ist der Fall ein interessanter und ein wichtiger und ein spezifisch und ein besonderer. Ist in 2 Minuten wollen wir anheben zu lernen Lied von Kadia Molodowski. Beide mir lernt an das Lied und mir redet wegen dem, ich wollte gewollt betonen, was heißt zu sein ein Schreiber Immigrant. Und ein Partei von der Phänomen ist, als die Plejade von Schreiber haben ungeheuer zu schreiben wegen seiner Reise in Amerika, wegen seiner Wegfahren in Amerika. Wie bald sie haben der Los seine Heime oder viel früher. Das heißt, als wir haben einen Rekord, wir haben Lieder, wir haben Artikel, wir haben Prose, was schildert die Erfahrungen von Ort, die schreiben, von dem ersten Moment und beschaß seine Foren von Polen in Amerika. Ich ich bin sehr neugierig zu lernen oder zu hören oder zu haben Zutritt zu Gleitsteins, der Erfahrung beschaß sein Foren von Polen in Amerika oder von Leilesen oder mit Opotoshon. Aber das, als solche Rekorden existieren nicht. Aber jetzt haben wir doch, ja, solche Lieder, was geben zu verstehen, auch die Erfahrungen von die Schreiber Mamash Bishas Meise. Und das ist eine Seltenheit. Und gedeiht zu haben einen Schmeck von Reitexten von Ort dem Min, werden wir lernen etwas von einem Lied von Kadia Molodowski, was sie dort veröffentlicht in 36 mit dem Titel Bemit sich lieber Chaver für mir wegen a Wiese. Und das ist ein Lied, was ist euch der Beweis von die alle Phänomene, was man hat herumdiskutiert und herumgerät bis jetzt. Ich will lernen und noch reden bis wegen dem. Ist bemit sich lieber Chaver für mir wegen a Wiese. Morgen in der Früh will wieder umdrehen den Säger
und schreiben Brief an solche und an sättige Steiger. Ich schreibe auch lieber Chaver, Wörter diese, damit sich lieber Dichter von mir wegen der Wiese. Und es wird der Poet Grammton die Welt flink und versteht oder versteht. Ja? Wer wird dort entfernen auf ein Brief und etwas nationaler Minderheit? Wir, was haben schon Baruch Hashem und so weiter. Lacht sich, lach nicht mein Event. Ich bin demoralisiert. Ist either man macht eine Analyse, lo mir beschreiben, was ist geschehen in der Lied. Ist mir red wegen Freu, was halt Tag ein, Tag aus in schreiben Brief in Amerika, כדי zu kriegen a Visa, a Mittel rüber zu fahren, כדי zu arbeiten oder כדי zu besuchen. Aber man redet nicht wegen Stamm Erfreu, man redet wegen Erfreu, was ist euch a Schreiberin, was hat die richtige Kontakte, ja? Sie schreibt, ich schreibe euch lieber haben Wörter diese, damit sich lieber Dichter von mir wegen a Wiese. Und es geht noch nicht in dem, als sie hat solche Kontakte, die Applikatie, die Wendung allein ist euch ein Mittel zu beweisen, als sie hat die schöpferische Keuches, die literarische Keuches, כדי rüber zu fahren, כדי zu machen, ein Zusteil zu der jüdischen Literatur in Amerika. Wie soll weiß man es, weil sie macht ein Gramm, ein Fehler in der Lieder, die schreibt. Ich schreibe euch, lieber Chaver, Wörter diese, damit sich lieber Dichter von mir wegen der Wiese. Und dennoch, es ist etwas ein Spiel mit Diskursen, ja? Das Loschen hebt an mit täglichen Wörtern, ich weiß, ich will wieder rein den Däger und schreiben Brief, aber zu schreiben, lieber Chaver, Wörter diese, das ist ein anderer Diskurs, ein offizieller, deutschmerisch, es klingt anders, ja? Weil man schreibt wegen Wieses, wegen legale offizielle Unionen. Und nachdem sie ist ביכולת überzutrachten, an Entfernung, wer wird dort entfernen auf ein Brief von etwas nationaler Minderheit, wir, was haben schon Baruch Hashem und so haben schon Mistome, genug Intellektuellen, genug jeden, was es soll nicht sein. Und das ist doch ein Lied wegen einer Wiese, was ist euch, ob ihr wollt, an Application, eine Wendung, die zu kriegen, eine Wiese. Und sie hat es veröffentlicht, כדי zu beweisen, das heißt, Kadi Malodowski, das ist etwas Stück, ja, weil sie hat es veröffentlicht, כדי zu מודיע sein für ein Publikum, als sie sucht eine Visa. Sie ist gekommen, da in Amerika auf kurzer Zeit, aber sie hat gemusst, mamschig sein zu wohnen dort in Amerika. Und der Hagaf, ich wollte sagen, also ist mir noch nicht klar, wie ist die Ketake gekommen, weil Molodowski in seiner Autobiografie hat geschrieben, also sie ist gekommen, dank einer Einladung von Lippeler, der Herausgeber von Matones. Aber von Archiven habe ich gesehen, als Ida Maze von Montreal ist gewesen, die was hat bezahlt für Kadi Molodowskis Wiese, eider sie ist gekommen. Das heißt, als die ganze Masse von Kadi Molodowskis kommen in Amerika, ist eine komplizierte Masse und das Lied ist sehr ein Lied, was ist, ich weiß nicht, eine Einführung von was sie hat getracht und von seiner Erfahrung, aber ob ihr wollt, ob es mit einem legalen Dokument oder ein Dokument, כדי sie soll gekannt bleiben in Amerika. Und das ist euch es ist ein Zeichen, ein spezifisch Meile von die Anthologie von Texten aus seinen Gewinn geschrieben von die Schreiber. Ist Tomer, ich will oben genug Zeit, will ich sagen, mehr
wegen dem Räuschen, was hat Amerika gemacht auf die Schreiber. Die meiste von dem Räuschen hat man schon geforscht ein bisschen לגבי מולודובסקין und לגבי בשביסטן und לגבי Julius Zingren. Und ob ihr seid neugierig zu hören mehr wegen dem oder wegen Zeitlinien kennt man verbreiten später. Aber jetzt wollte ich gewollt betonen, ich wollte betonen, die Scheiches zwischen dem Status von die Schreiber, wo sind gekommen, als Schreiber und seine Erwartungen von Amerika und seine Vernehmen von Amerika. Und noch einmal lassen wir überhasen und sagen, dass so seinen Gewinn Menschen, die haben gegründet und institutionalisiert Jiddisch und der jiddische Literatur in Polen und solche seinen Gewinn, seine Erwartungen von Jiddisch und von der jiddischen Literatur in Amerika. Und zu sagen, dass sie seinen Gewinn enttäuscht oder gefallen in Jesch, in meiner Schore, ist nicht keine Überraschung, ja? Weil es tut sich damit, dass Migranten kommen und es sind ein bisschen enttäuscht. Aber man redet, und das darf man betonen, als man redet wegen einer Gruppe von Schreibern, die haben geziehen Chayune von Jiddisch in Amerika und der Fall seinen gewinn abgehängt auf dem Matze von Jiddisch in Amerika. Das ist von einer Seite. Und euch seinen gewinn speziell haben gehabt, spezielle Chushim zu verstehen, was tut sich in Amerika für was, weil sie haben gesehen, als sie sind gekommen, kiemat allein. Das heißt, sie haben gesehen, als sie sind gekommen, onchwaljes und Immigranten. Für was soll ich sehen? Weil ob ihr wird lernen, der jiddische Presse in Amerika wird ihr unsofort gefunden und Schir Texten, was beschreiben die Rede von Jiddisch in Amerika, weil das ist gewesen ein Thema, was hazard über, aber die Schreiber, die seien gekommen von Pelle, seien gewesen zwischen die einzelnen Stimmen, was haben betonen als etwas Neue tut sich. Was ist Neue? Was ist die Novine? Die Novine ist, wie bald werden nicht kommen keine neue Immigranten von Polen, ist die Funktion von Jiddisch, die soziale Funktion von Jiddisch wird weiten. Das heißt, dass Jiddisch wird mehr nicht sein, Loschen von einer nationalen Minderheit, ob wir wollen zitieren Brodowski, aber ein Loschen von einer Minderheit, von einer Minderheit zwischen amerikanischen Jiden. Und Meisel hat geschrieben eine Sache, wegen dem ist gefahren herum Amerika und interviewt junge Amerikaner und hat geredet wegen der Matze von Jiddisch, aber der Sammler berühmter Artikel geschrieben geworden durch Molodowski in Oktober 38 und der Titel ist, stell sich vor, entgegen der größeren Gefahr. Entgegen der größeren Gefahr. Aber wird mir kein Reden ein bisschen wegen dem. Aber was, bitte will ich erklären in einer Minute herum. Das ist Molodowski entgegen der größeren Gefahr, Oktober 38. Und Aaron Zeitlin, wer ist gekommen, hat noch dem von Polen, hat in Juli 39 veröffentlicht ein Lied in sich mit dem Titel Aaron Zeitlin in New York, Juli 39. Und lassen wir lernen Zeitlinen und reden und machen das Sachakel, sei von Zeitlinen und sei von Molodowski. Ja? Ist
Aaron Zeitlin in New York. So schnell ist alt geworden, bis Eulen. אפילו die Bes Eulen Bettler teut. Der Teut allein liegt a Teuter, a verriegelter von allen Seiten. Der Bes Eulen ist gestorben, a Bes Eulen nicht zu Gott und nicht zu leiten. Fanai Meisim hat nicht kein Karke. Wie geht dort der Schir von Dardaskinen, mein Held? Netzach Israel, pfeifter, Loe Schocker. Ist mein Name nicht Aaron, ob Emzen wird Aaron, oder der Pfeif, der blasphemische Pfeif. Ist, לא mir beschreiben, was tut sich und noch dann kommentieren. Ist direkt wegen Abyssalen, was ist sehr klar, es ist eine Allegorie von der jüdischen Welt in Amerika, was ist klar, im Ganzen gestorben, nicht nur die Mädchen sind gestorben, der Boisolem, der Kaivren, die Chavre Kadische sind alle schon gestorben, nicht so kein Siemenszeichnung von Leben, Arzt ist gestorben und auf jeden Fall die neue Mädchen, wer seine die neue Mädchen ist, die Schreiber sind gefahren von Eulen zu größten Kläumer in Amerika, ist schon nicht kein Karka, weil Arzt ist tot. So schreibt er. Und ich habe lieb das Lied, was es ist ein bisschen, ich habe lieb dem Lied, was ist ein bisschen paradoxal. Wieso ist es paradoxal? Die stellt sich die Frage, was seinen Gewinn, die Erwartungen von Aaron Zeitlinen, Bescheid schreiben oder dem Lin und was sagt es wegen dem Matze von der jüdischen Literatur in New York 39. Lass mir anheben mit dem, als Aaron Zeitlin figuriert im Titel. Man darf nicht geben zu verstehen, wer ist Aaron Zeitlin, aber ist es Leute ihm selbstverständlich, also es befindet sich etwas, ein Schreiber, ein Poet, der heißt Aaron Zeitlin. Und Tomer, das ist nicht genug, der Name Aaron Zeitlin figuriert noch einmal in Lied allein. Ob Emerson wird, ist mein Name nicht Aaron, ob Emerson wird Aaron oder Pfeif der beste Michels. Und jetzt, Tomer, das ist gewesen, ich wollte gehabt, Gelegenheit zu reden, zu euch Polen. Ich wollte euch gefragt, wegen wem schreibt der Zeitlin, wenn er schreibt, wie geht dort der Schir von der Danskin, mein Herd. Wer ist der Danskin? Ist ihr sagen, dass Dardansky ist gewesen, der Hauptheld und Zeitlins Roman Brennen dicke Erd wegen der Untererd Nili in mandastorische Palästina. Das heißt, als Zeitlin hat nur nicht erwartet, als man wollte, wusste, wer Zeitlin ist, hat nicht euch gewesen sicher, als die alle Lehrner wollen wissen, wer ist der Held und sein Roman, der Dansky. Das heißt, als wir haben Paradox, eine Spannung zwischen der Allegorie von Jiddisch als Bes Oilem mit Meisim und die Erwartungen, was spiegeln ob, was Zeitlin hat Tage bei MS gehabt in Sinnen trachtendig wegen Jiddisch in Amerika. Ist nur eine Sache und nachdem werde ich schließen und öffnen meine Rede zu die Frage und etwas noch ein Schmuss mit euch, ob ihr seid verinteressiert. Ist, lass mich reden ein bisschen wegen die Dates. Ist Wolodowski entgegen der größeren Gefahr, Oktober 38. Zeitlin, Juli 39. Ist in März 38 ist Hitler reingemarscht in Österreich und
dachte ich im Juli 38, ob ich nicht kann Toes, hat annexiert Sudetenland. Und im Januar 39 ist, hat gehabt, die, was man ruft, die Nevoe dicke Rede, wo hat gesagt, dass man darf vernichten die alle Juden in Europa. Und nun nicht gerät euch wegen Kristallnacht. Für was sag ich, für was sag ich eins, für was redet man wegen die alle Daten? Weil laut mein narrischen Sechel die Texte oder die Texte von die Schreiber sein kommen und Warsche seinen einseitig wie ich und sehr klug, aber euch kurzsichtig und nicht sehr wie ich. Sie sind kurzsichtig, weil es ist ein bisschen von einer bitterer Ironie, als in der literarischen Blätter schreiben wegen der größeren Gefahr, von der größeren Gefahr in 38 und die größte Gefahr ist, als Jiddisch in Amerika wird durchfallen. Oder, und das ist von mir viel mehr Meshuggah aber wird, als Zeitlin schreibt wegen jiddischer Kehille, was geht unter, was ist Kehille von Mesim, aber er schreibt wegen jiddischer Besolem und er schreibt nicht wegen Berlin oder Wien oder Eulen oder Russland, nein, oder sowjetische Russland, er schreibt wegen New York, was ist für mich eine Zeichnung, als in 39 hat er nicht gewöhnt bei Choles zu anerkennen, dem Jesch, die der Gleichungen und der Jiddischisten und von Jeden in Amerika Bechlel ist er gewöhnt zugegangen zu beschreiben Jiddisch und der jüdische Literatur in Amerika als Arbeitsäule. Aber von der zweiten Seite ist die Texte seien doch newisch, in welcher Sinn, weil das ist euch gewesen ein Anheb von oder eine Genealogie von Diskurse und Diskurs, was hat sich manchmal sein vor der Milchome. Das heißt, was tut man mit Jiddisch in Amerika? Wie wollt ihr kennen, manchmal seid mit Jiddisch? Und nur just ein Schmeck von Schmeck von der Lewischkeit von Morodowski zum Beispiel. Sie schreibt in 38 wegen Machen als Vive. Das heißt, die Gedanke, was sie hat gehabt, ist, dass man darf machen solche besondere Welten, wie es für Jiddisch, wo Arzt ist in Jiddisch. Und danke, wenn sie hat gegründet Journal, ein literarisches Journal, später hat sie es gerufen, Zwiebel, weil das ist gewesen ein Gedanke ihr und euch et Melech Ravitchen, als Jiddisch wird manchmal sein, öfter nicht für der ganzen Bevölkerung von Jiden in Amerika, aber doch ja für Zwiebeln. Und das heißt, als wir haben sehr ein interessantes Phänomen von Schreiber, was seinen gleichzeitig sehr klug und newisch und euch wird, ob es nicht sehr newisch. Und auf dem will ich verändigen. Und ich bedanke euch sehr für eure Geduld und Zuhören. Das ist alles. Danke, Ofer. Stark interessante Frage hast du gestellt. Anhebendig mit dem Sof, das heißt mit dem Sof von deinem Referat, haben die Dosike, lassen wir annehmen die zwei Pfarrer Moschel, Kadia Molodowski und Aaron Zeitlinen, haben sie später zurückguckendig gerät wegen seiner Nevoe?
Haben Sie geredet mit Sie, Ott reden Sie dort und demult 38, 39 mit der jüdischen Volk, mit der Welt und mit Verbittertheit wegen Amerika. Haben Sie dann noch wieder angeguckt, die eigene Rede und sie behandelt und sie, in versteht sich in Licht von dem Churben, in Licht von dem Untergang von Misach Europa, was sie haben, was sie nicht gewinnen können, Teil von seiner Niveau. Wie also haben sie sich bei Zeugen zu den eigenen Wörtern zurückgucken, die ob sie haben sich der Leib das Moment. Ist, danke, ich bin dankbar für die Frage. Ist nur mir unheimlich mit Melech Ravitchen. Ich habe nicht geredet wegen ihm, aber Ravitch hat geschrieben Brief für die alle Schreiber und Poeten in Polen und er hat bewohnt in die 30er Jahren, als sie müssen alle rübergehen Amerika. Also ob wir reden wegen die was haben durch ja oder nicht ein historischer Husch, darf man nur erkennen, als Ravitch ist BMS gewesen durch ja mit etwas vernehmen oder ob es Verstand von was kann sein und er hat viel bemüht, sich zu kriegen, wie sie verrochel Kornen. Und sie ist gewesen ein Kommunist und das ist doch kein Beweis, wie viel hat er gehabt, mehr von der Zukunft in Amerika. Aber zeitlich ist das Akasha vermeisse, weil er hat zensuriert seine Lieder, was er hat geschrieben vor der Milchome und er hat sie gebeten und euch merkt guck in seine noch Milchome dicker geklebene Lieder, man sieht, also mamisch gebeten Wörter und Schures und auch in Zeiten in New York ist nicht rein in kein Schum, ist nicht, er hat es geäußert, über zu publizieren. Das heißt, dachte ich, er hat sich geschämt, weil das ist gewähnt beim Mensch von der Milchome unrelevant und noch der Milchome ist nicht zu sagen, diplomatisch nicht zu der Sache. Und mit Molodowski, ob mir geht der Guck auf Molodowski und Meislen und Molodowski und Meislen und Tomer wird reinnehmen, auch tun können, also David Einoren, wir können sehen, dass sie haben doch ja reingebracht solche Artikel, aber nicht in Anheb von seinen Büchern, aber noch zum Sof. Ob man öffnet Molodowskis Buch Der Melech David allein ist geblieben, 45, dort figurieren als solche, figuriert zum Beispiel das Lied Kinas Sofrim oder solche Lieder von was sie beschrieben im Meshach Milchome, aber nicht in Oneb und noch später. Das heißt, also das Buch ist organisiert nicht chronologisch oder zu lieb Leute Wichtigkeit ist ja. Mhm. Aha, stark interessant. Ofer, was kannst du uns erzählen wegen dem jüdischen Pen-Club? Sei er so gut und gib etwas eine Bemerkung wegen der Organisation, wegen der Geschichte und dem Pen-Club. Ich kann euch sagen, als Bescheid mein sein im Dubnov-Institut habe ich gelernt, als dort ist ein Doktorand, der schreibt wegen der Geschichte von Pen Club. Das heißt, und ich bin Macke Al-Kheit, weil jetzt denke ich nicht der Namen von der Studenten, das ist Taki sehr Al-Kheit. Ich euch nicht, ich weiß euch, ich habe gehört, dass man vernimmt sich mit der Themen und ich habe euch vergessen, wer das ist, Punkt auf den Moment. Und dort ist Mami Acheit, weil wir dürfen aber nicht sehen im Namen von Doktoranden. Aber Weiter so Google und googelt ihren Namen, aber in sie hat. Efter wird uns mit zerraten, wenn und in Schmutzkästel reinstellen dem Namen. Sie hat mir beweisen, als sie hat gefunden Materialien von Pen Club, von Zentrum von Pen Club. Das heißt, es sind wichtige Materialien. Was ich habe allein gesehen, ist die Materialien sehr von Zeitlinens Archiv in Jerusalem und sehen die Materialien, was Jechiel scheint
hat veröffentlicht. Und was ich habe gesehen, ist die komplizierte Korrespondenz zwischen Schreiber, was habe ich geschrieben, ein Polish, Seiden und Christen und jüdische Schreiber. Das heißt, es ist meistens dies. Leider, ich bin nicht der Mumche, aber es gefällt sich am Mumche, aber nicht ich. Ja, verstanden, gut, ja, danke. Das Bild, oder ist das eine Postkartel oder was du hast gewissen, die erste Sache, was du hast gewissen auf dem Ekran, ist, seht euch wie was, eine Postkartel, oder von der Presse, oder was ist der Kontext davon? Ich habe auch, das ist von Ravitches Archiv. Das heißt, also das ist mir Stimme gewesen am Tonne von Rochel Kornen. Ich stelle sich vor, aber ich bin nicht sicher. Und ich habe euch gefunden, etwas ähnlich, aber für eine niedrigere Qualität in Opatasches Archiv. Und ich stelle sich vor, als das ist gemacht geworden in etwas professioneller Studio, aber ich bin nicht sicher, weil es gibt sich nicht kein normalerweise findet man einen Namen von einem Studio, aber dort kann man nicht finden. Das ist eine Kopie. Aber David, das seht euch via private Bilder, ja? Oder ihr, Ich weiß nicht, mir hat es euch gesehen wie an abgedruckte Sache, also immer so, oder, das ist, wir darf nicht meinen, dass sie seien einmal also gewähnt zusammen, sie seien gewähnt, das ist eine Montage von Bildern, eine Montage von Panama, ja? ich bin auf den Räuschen, als die sind doch ja gewesen zusammen, aber ich Aha, habe nicht in aha. auf Bilder oder auf Fotografien. Und du bist da gerecht, weil mir hat ja, mir hat es ja ähm, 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 veröffentlicht in literarische Blätter. Das Oh, heißt, also das hat ja aha, bekommen zu nutzen in der Presse. Ist da aha, aha. gerecht. Nein, poszedł ciekawe, von wann das stammt und es ist gewesen a Kavone hinter dem, das zu verspreiten, ist das gewesen a Kultur, a Chefetz, weißt, was man verkauft, was man in a Papiergeschäft kann man gefunden, also ist das a Bildkartel, a Postkartel, ist das, sie ist in a gewissen Sinn a Misrachwand von der polnisch-jüdischen Literatur von jener Zeit, von den 30er Jahren, ist das gewesen eine Sache, was man wahrscheinlich mit dem Avant, ein Zimmer, ein Klasszimmer, etwas so eins, oder ist das gewesen ein Pressefoto, oder ist das gewesen etwas voneinander Genre, wohl gewesen interessant zu wissen. Ja. Echt interessant und ich hoffe, dass einer von unseren Zuhörern wird oder gefunden oder forschen, aber das ist die Frage, kann ich verweisen. Efter, nun gut, jetzt der also wie Menschen sehen das, an eurem wird das sehen und kennen sehen, weil der dosike Referat wird bleiben zutrittlich zu der Welt. Wir halten die Rekordierungen auf ewig und bis ewig wird es auch endigen, wird man kennen, sagt zugucken, sagt er wissen und halten in Sinnen die Unternehmung von euch suchen, von Gefinnen, Tomer gewinnt sagt, das Bild und dem Kontext hinter dem, das war Ja, stark interessant. ja, bis Mashiach-Zeiten wird man gefunden. Punkt das sei. Äh, hast gesagt, als der heutige Referat ist gewesen, spezifisch jüdische Sachen, was du ausgekennt zum besten ausdrücken, benutzen die sich mit jüdischen Texten und wo seine Negeye sehr die Wörter, die spezifische Wörter von die dosige Poeten, was du hast zitiert. Was darf mir wissen wegen dem Artikel, was du hast ausgelost von der heutigen Lektion? In einem Artikel und noch in etwas ein anderer Artikel schreibe ich, dass ich gehe mit oder Schreiber also ich schreibe, was ist geschehen mit dem Mescher von der Milchome und bald noch der Milchome. In der Teile ist, als das die Gruppe Menschen, das ist eine Gruppe, wo hat sich kristallisiert als eine literarische Gruppe. Sie sind nicht gekommen, die amerikanische Gruppe, aber sie haben gehabt Zeitschriftsliebe, sie haben gehabt etwas an Animaimin und sie haben etwas beschützt auf Text.
zwischen sie. Und das ist der Argument, das ist der andere Argument, was ihr aber nicht gehabt, die Möglichkeit herumzureden mit euch eint. Ja. Sag bekitzer, was sind die Argumente? Und wie haben Sie sich allein erkannt wie eine Gruppe? Wie hat sich das ausgedrückt? Ist, wenn man redet wegen Gruppe ist in einer Neppeldicker da und eine sehr beugefdicke Sache. Ja? Und man hat in Sinnen die Insichisten oder die Jungen, nicht alle haben veröffentlicht in sich oder seinen gewähren soziale Chaverim, das ist etwas sehr beugefdicke Sache. Ist man redet wegen Menschen, die seinen doch ja gewähren in Kontakt, nehmen die anderen und ja haben gehabt, beschüttet dicke polische Idealen. Das heißt, dass wir haben gekommen in Amerika mit etwas, ein Gedanke, was das ist ein Scheiches zwischen Jiddisch und sie haben verstanden Jiddisch als ein Mittel von Abspiegeln das Leben von den jüdischen Massen. Und sie alle haben gehabt ein Problem, wie bald sie haben verstanden, zum ersten, als in Amerika ist Jiddisch müsste man nicht oder wird nicht sein, das Sprach von der Mehrheit von den Juden. Und trotzdem in 39 haben den angeworfen, aber verlieren die Leidenschaft in Mitteleuropa. Und sie haben alle gemusst überzutrachten und überzuklären, was heißt zu schreiben auf Jiddisch und was wird sein der Zukunft von Jiddisch. Und sie alle haben gefunden andere Auslösungen, aber der Problem ist aber Beschütterdicker. Und das ist der Ätzem von dem Argument. Ja. Aha, verstanden. Sie kommen mit tiefer Kritik und mit der Schlagenkeit und sei vor dem und sei nach dem. Seien in den Momenten, öfter ist der Entfer sehr kurzer mit einem Nein, aber seien in den Momenten von Optimismus, bei wenn man nicht ist. Jeder eine, und so kann man jetzt zum Beispiel Molodowski schreibt wegen Bronze. Molodowski, was ich schätze, ob sie als Schreiberin, auf eine gewisse Weise schreibt von Lubin bis New York, ich schreibt wegen der Schmues mit zwei Älteren. Und der Tate sagt, mein Kind lernt nicht kein Sholem Aleichem und ich bin nicht sicher, als ein Amerikaner wird nicht mamschig sein, zu reden sich auf Jiddisch. Und die Mama sagt, sagt zu ich allein lerne nicht kein Sholem Aleichem und doch wir reden auf Jiddisch. Das heißt, als sein Optimismus ist gewesen, als wir können doch nicht lernen Sholem Aleichem und doch mamschig sein, zu reden Jiddisch. Aber wir sein Ernst, das heißt, also sie hat nicht verstanden. Also das ist etwas ein Problem in Amerika, was hat kein Scheiches mit der jiddischen Literatur, weil Sholem Aleichem ist nicht gewinnt, immer zu sagen, Trone für Jiddisch. Zeitlin ist gewinnt begeistert von der Beisfille und von Kläuseren. Vor allem in Polen hat er geschrieben, also können wir nicht reingehen in ein bisschen gerufen, Bestifle und in Amerika, das ist im Ganzen anders und er hat eine neue zu hören, Mises zum Beispiel. Was ist im Ganzen, das ist der Sohn von hier Zeitlin, ja, das geht rein in ein Kloster oder in eine Kirche und das lässt seinen Momente von Optimisten und Optimismus, wo seine nicht verbunden mit Jiddisch. Mit Jiddisch und nicht mit Jiddisch und nicht dafür mit Jiddischkeit darf gehen. Ja, oder verkehrt, ja. Ja. Aha. Stark interessant. Und die auch, Hevre, kannst du uns geben, auf ein Spitzmesser, etwas zu verstehen, wie sie haben sich eingebürgert in Amerika wie Schreiber, nicht wie jüdische Schreiber. Ist doch was zu sagen, weißt du mir etwas wegen seiner Identität, seiner Schreiberschaft in der Reihe hin? Mir geht nur nicht mit dem, als sie haben sich reingegebert, aber sie sind gewohnt, die same schöpferische Keuches in Amerika. Lo mir unheben
mit Nachman Meisner gegründet jüdische Kultur in 38 und gewesen der Redaktor. Ist gewesen der erste zwischen die Gruppe, was mamisch gehabt, a Koyach in der jüdischen Welt und hat veröffentlicht ein Buch, was heißt der Koyach von Jiddisch. Und das ist gewesen der Koyach von Jiddisch. Und Molodowski, sehr schäferisch, hat gegründet und Zwiebel, was ist gewesen noch in sich ist raus bis 1940 und noch in sich seinen Gewinn sehr wenig literarische Journal in Amerika ist bis wie wir Mamesh Gewinn an Ausland und not geschrieben ohne Schir wegen Silver, das ist nicht mein Chiddush, aber das ist Solodowski allein und ja, in Zeitlichen hat geschrieben populäre populäre Serie von Artikeln von Freitag bis Freitag im Morgenjournal. Ist geworden sehr populär, sehr populärer Journalist. Und merke manchmal im idealen Länder, ich will nicht sie kriegen mit den Zuhörern von Montreal, ich darf unterstreichen, als Melech Ravitch ist gewesen zwischen Montreal und New York במשך von der Milchome, ist gefahren kein Israel, aber dennoch hat sich besetzt in Kanada und hat geschrieben in Kanada Adler und hat gehabt eine Stelle in der jüdischen Bibliothek in Montreal und gewesen sehr wichtiger dort. Und das ist schon nicht in New York, aber doch ja in Montreal in Kanada. Ja. Verstanden. Ofer, a Dank, der Säger sagt uns, dass wir dürfen schön endigen, aber ich gucke sehr heraus auf dem Artikel deinem, er ist noch nicht heraus, Emes? Ich habe verstanden richtig? Ja. Wir wollen ihn kennenlernen, dem vollen Nusser, oder dem anderen Nusser, besser gesagt. In dem kommenden Band von AJS Review. Ja. AJS Review, okay, fein. Fein. Sehr gut, in einer guten Show. Einen größten Dank für die Lektion. Ich allein bin sehr dankbar. Euch und die alle Zuhörer. Ich schätze es auf. Unser Vergnügen. Ein Dank für die Verbreiterung uns dem Horizont. Ihr seid mir alles gesund. Sei gesund euch.